watching German Gyan. My name is Nidhi Jain, and guys, today, as you all know, it is Wednesday. It is Wednesday, so every Wednesday at 12 p.m. we are up with the German news. So today we are again up with the German news. If you haven't watched the last part, then I'm putting here. Make sure to watch that German news which were posted last week on Wednesday at 12 p.m. So this week we have come up with again German news. The topic is Trump selection. Oh my god, it's gonna be the turning point for the GOP. It's a must news, so we have translated each and everything in news in German, so it's gonna be super duper fun. You're gonna learn a lot of vocabulary, your hearing skills, your speaking skills. Oh my god, it's gonna be super duper high hit. So make sure to watch this video till end. And if you're watching me for the very first time, then my name is Nidhi Jain. I am a CEO and the founder of German Gyan. German Gyan is a one-stop solution to make you expert of German language. We do provide online classes, offline classes, live session classes. We do provide teacher training program, exam preparation, per module practice, which means reading, writing, speaking, every module. We can give you the separate classes, one-to-one group sessions, like whatever you can think around German. German Gyan is a one-stop solution. We do have one travel agency also called as PNM Traveling. So in case you are looking forward for the group travel, corporate travel, flight tickets, visa services, like everything, we are coming up in the PNM Traveling. So make sure to connect with us. The details are in the description. And guys, without wasting time, let's get started with this video. Make sure to subscribe the channel, and it's gonna be super duper hit and helpful video. Make sure to watch till end. We'll catch you in the next. Let's start. Trumps Kabinettswahlen. Ein Wendepunkt für die GOP. Einleitung. Der Buzz nach der Wahl. Donald Trump bereitet sich auf seine Rückkehr ins Weiße Haus vor. Und die Welt schaut genau hin. Die Auswahl des Kabinetts ist im Gange und Trump-Vorschläge sorgen bereits für Diskussionen innerhalb der Republikanischen Partei und darüber hinaus. In unserem heutigen Video gehen wir auf seine wichtigsten Entscheidungen, ihre Auswirkungen und die wachsenden Spannungen unter den Republikanern über seinen Führungsstil ein. Republikanische Reaktionen, Einigkeit oder Spaltung. Die Reaktion der Republikanischen Partei war gemischt. Zuerst Unterstützer. Hardliner unter den Konservativen sind begeistert und sehen in Trumps Entscheidungen eine Fortsetzung seiner Agenda von 2016. Kritiker. Gemäßigte und etablierte Republikaner befürchten, dass diese Ernennungen wichtige Wählergruppen im Vorfeld des Jahres 2026 verlieren könnten. Diese internen Reibereien zeigen sich auch im Kongress, wo einige Gesetzgeber besorgt darüber sind, wie Trumps Ernennung die Gesetzgebung und die Regierungsführung beeinflussen werden. Implikationen für Kongress und Politik. Mit einem von den Republikanern kontrollierten Kongress könnte Trumps Kabinett erheblichen Einfluss auf Themen wie Steuerreform, Gesundheitswesen und Einwanderung haben. Allerdings könnten parteiinterne Spaltungen den legislativen Fortschritt erschweren. Analysten sagen voraus, dass die Konzentration des Kabinetts auf Loyalisten zu weniger Kompromissen führen könnte, was den parteiinternen Stillstand noch verstärken könnte.
Wie geht es mit Trumps Regierung weiter? Trumps Kabinettsnominierungen werden in den kommenden Wochen vom Senat bestätigt werden müssen. Diese Anhörungen werden Aufschluss über die Prioritäten der Regierung geben und darüber, wie die republikanischen Führer ihre Differenzen überwinden werden. Es steht viel auf dem Spiel, denn Trump bereitet sich darauf vor, seine Vision für Amerikas Zukunft umzusetzen. Öffentliche Reaktion und Medienberichterstattung. Während Trumps Kabinettswahlen die Schlagzeilen beherrschen, ist die Reaktion der Öffentlichkeit polarisiert. Die Medien nehmen jede Nominierung genau unter die Lupe. Einige loben die Ernennungen als mutig und im Einklang mit Trumps Versprechen, während andere sie wegen mangelnder Vielfalt oder Erfahrung kritisieren. Sowohl Demonstranten als auch Befürworter äußern ihre Meinung und machen diese Übergangsphase zu einer der brisantesten in der jüngeren politischen Geschichte. Schlussfolgerung: Ein kritischer Moment für die GOP. Die Rückkehr von Donald Trump ins Weiße Haus verändert die politische Landschaft. Seine Kabinettswahlen sind mehr als nur Namen, sie sind eine Abschiedserklärung. Werden sie die Republikanische Partei vereinen oder die ideologischen Gräben innerhalb der Partei vertiefen? Teilen Sie uns Ihre Meinung in den Kommentaren mit. So guys, how was this video? I hope you enjoyed. I hope you learned a lot of new vocabulary, a lot of new things, new sentence structures. Make sure to subscribe to German Gyan channel. Until then, keep learning German with German Gyan. Take care. Tschüss.